Das ist Einstein. Guten Abend. Auf dem Mittelmeer sind im Moment Schiffe mit einer tödlichen Fracht unterwegs. Sie haben chemische Kampfstoffe aus Syrien geladen, die auf dem offenen Meer zerstört werden sollen. Heikle Arbeit. Wir zeigen im Hochsicherheitslabor Spiez, wie gefährliche Kampfstoffe unschädlich gemacht werden. Schrilles Quietschen. Woher das Geräusch bei Zug und Tram kommt und wie es ein Schweizer Unternehmer abstellen will. Delfinforschung in Ägypten. Wie die Männchen skrupellos Jagd auf die Weibchen machen. Also, dass man da wirklich ein Weibchen kidnappen. Und was die Schweizer Delfinforscherin Angela Ziltener in Delfincode und Erbrochenem lesen kann. Es ist ein Aufschrei um die Welt gegangen, wo im letzten Sommer der Verdacht aufgekommen ist, dass im syrischen Krieg Giftgas eingesetzt worden ist. Daraufhin sind UNO-Inspektoren ins Land gereist und haben in den betroffenen Gebieten Proben gesammelt, mit dem Ziel herauszufinden, ob es tatsächlich Hinweise auf den Einsatz von chemischen Waffen gibt. Die Proben haben nachher mehrere unabhängige Labore untersucht, darunter auch eines aus der Schweiz, das Labor Spiez. Und das Resultat dort war eindeutig. In der Probe hat es Rückstände vom tödlichen Nervengift Sarin gehabt. Wie man diesen mörderischen Kampfstoff auf die Spur kommt, das hat uns ein Chemiespezialist im Labor Spiez gezeigt. Stofffetzen von Kopftüchern, Proben von Steinen und Sand, Flüssigkeiten und Gummireste von Fensterdichtungen. Alles echte Materialproben aus Syrien. Die UNO-Inspektoren sammelten die Materialien nach dem Giftgasangriff im letzten August. Rund 50 Proben davon untersuchte das Team um Analytikchef Peter Siegenthaler im Labor Spiez. Die Mission der Spezialisten: Antworten auf die Frage, ob ein chemischer Kampfstoff eingesetzt wurde oder nicht. Siegenthaler zeigt einen Raum, der eine Schlüsselfunktion hat bei der Suche nach Beweisen. Hinter dieser Tür hier befindet sich das Kampfstofflager vom Labor Spiez. Da haben wir kleine Mengen von den gängigsten Kampfstoffen gelagert. Das ist neben Sarin ist das auch Soman, Tabun und VX. Das sind absolut tödliche Kampfstoffe. Und darum ist natürlich hier der Zugang zu diesem Raum auch absolut beschränkt. Und da können nur sehr wenige Leute hineingehen. Von außen unscheinbar, doch Bewegungssensoren und Sicherheitssysteme überwachen jede Vibration, denn die Flüssigkeiten dahinter haben es in sich. Was sie anrichten können, ist nur schwer erträglich. Bereits im Ersten Weltkrieg kamen Kampfstoffe wie Chlor und Senfgas zum Einsatz. Chemische Kampfstoffe führen sehr oft zum Tod oder zu irreparablen Schäden. Mehrmals wurde auch die Zivilbevölkerung Ziel von Giftgasangriffen mit Nervenkampfstoffen. Zuletzt im syrischen Bürgerkrieg, als mehr als 1000 Menschen ihr Leben verloren. Doch ohne die tödlichen Flüssigkeiten im Lager könnten die Spezialisten keine chemischen Kampfstoffe nachweisen. Wir brauchen die chemischen Kampfstoffe aus verschiedenen Gründen. Wir bauen analytische Datenbanken aufbauen. Das ist ähnlich wie die Polizei Fingerabdruckdatenbanken aufbauen. So haben wir auch unsere chemische Datenbank von chemischen Kampfstoffen. Und die brauchen wir, um die Substanzen zu identifizieren. In solchen Räumen untersuchten die Spezialisten die syrischen Proben. Der Gaschromatograph-Massenspektrometer kann winzigste Spuren von chemischen Verbindungen nachweisen. Für den endgültigen Beweis vergleicht man den chemischen Fingerabdruck einer Materialprobe mit dem Fingerabdruck eines reinen Referenzkampfstoffes aus dem Lager in Spiez. Wir sehen hier unten den chemischen Fingerabdruck von Sarin, den wir mal gemessen haben. Das sind Substanzen, die dann im Chemikalienlager vorhanden waren. Das haben wir mal gemessen. Und dieser Fingerabdruck stimmt genau überein mit dem Fingerabdruck von dieser Syrienprobe, die wir hier analysiert haben. Und darum kann man mit absoluter Sicherheit sagen, dass es sich hier um Sarin handelt. Die Analysen der Chemiker haben Gewicht. Liegt der Beweis für einen Giftgasangriff vor, kann das politisch weitreichende Konsequenzen haben. Zum Beispiel dann, wenn eine Großmacht in einen Bürgerkrieg eingreift. Das ist schon so, dass wir auch über Leben und Tod entscheiden. Und genau darum ist es so wichtig, dass wir absolut sicher sind, dass wir die richtigen Identifikationen gemacht haben. Die Last dieser Verantwortung spüren die Chemiker in dieser Zeit sehr intensiv.
Also während diesem Analysenauftrag hört natürlich die Arbeit nicht auf, wenn man heimgeht. Also man denkt da ständig an diese Sachen um, man hat offene Probleme, die man noch am Lösen ist. Und da ist man eigentlich 24 Stunden am Überlegen und am Machen. Aber das ist ja jeweils für einen begrenzten Zeitraum. Und wir machen das gerne. Das ist das, was wir uns eigentlich tagtäglich darauf vorbereiten. Dass die Spiezer echte Proben aus einem Kriegsgebiet untersuchen können, kommt nur sehr selten vor. Umso größer die Verantwortung, wenn unwiderrufliche Beweise gefragt sind. Und die Verantwortung ist nicht nur bei der Analyse der Proben gefragt, sondern jetzt auch bei der Vernichtung dieser chemischen Waffen. Die ersten Schiffsladungen mit dieser sensiblen Fracht sind mittlerweile aus Syrien abtransportiert worden. Etwa 700 Tonnen von den gefährlichsten Stoffen werden nachher in Italien auf ein amerikanisches Spezialschiff umgeladen und dann auf dem offenen Meer neutralisiert. Mit Hilfe der sogenannten Hydrolyse, einem heiklen Verfahren, das man auch im Labor Spiez bestens kennt und darum weiss, dass jede Falschbewegung verheerend sein kann. Höchste Sicherheitsstufe im chemischen Sicherheitslabor in Spiez. Die Kampfstoffspezialisten zeigen 1:1, wie man im Ernstfall das tödliche Nervengift Sarin per Hydrolyse zerstören würde. Jeder Schritt überwacht ein Operator. Kommuniziert wird über Funk. Ich habe den Kampfstoffbehälter eingesetzt. Jeder Handgriff ist von A bis Z durchdacht. Benjamin Menzi prüft ständig seine Handschuhe, denn ein Tropfen des Kampfstoffes kann in Minuten zum Tod führen. Im angrenzenden Kommandoraum überwacht Roland Kurzow die Hydrolysenanlage im Innern des Labors. Der Operator steuert die Geräte und Maschinen in sicherer Distanz am Computer. Menzi hingegen ist mitten in der Gefahrenzone, unmittelbar beim Kampfstoff. Also, dann könntest du jetzt noch rühren. Rühren läuft, hä? Ein Rührgerät sorgt für eine gute Vermischung im Reaktor, der mit Wasser und Natronlauge gefüllt ist. Temperatur haben wir 20 Grad. okay. Jetzt bringen wir eine Zudosierung. Ja, starte Zudosierung. Der Operator pumpt nun die tödliche Flüssigkeit in den Reaktor hinein. Für die Filmaufnahmen verwendet der Sarin-Spezialist Menzi hier eine ungefährliche Säure. Auch im Ernstfall dosiert er den Nervenkampfstoff ganz langsam und sorgfältig. Wenn ich Sarin zur Lauge gebe, entsteht bei der Reaktion eine extreme Wärme. Darum gebe ich das tropfweise zu. Und mit Grünen tue ich die Energie, die entsteht bei der Reaktion, abführen, sodass es nicht überkocht. Der Reaktor wird deshalb ständig auf 20 Grad gekühlt. In der Lauge spaltet sich der Kampfstoff in seine Bestandteile auf, die sogenannten Abbauprodukte. So verliert er seine tödliche Wirkung. Okay, wir haben eine Probe. Ja, Probe noch. Um den Fortschritt der Zerstörung zu prüfen, nimmt Menzi eine Probe des Wasser-Laugen-Gemischs. Stimmen die Werte, entspricht die braune Flüssigkeit nur noch einer ätzenden Lauge. Die Gefahr ist gebannt. Für den Chemiker ist die Luft nun rein. Der gefährlichste Teil seiner Arbeit ist jetzt abgeschlossen. Also wenn ich mit Sarin arbeite, dann achte ich primär vor allem auf meine Hände, weil das sind natürlich Punkte, wo ich Berührung habe mit dem Stoff. Also das heisst, ich kontrolliere stetig meine Hände, ob ich eine Flüssigkeit drauf habe und dort bin ich penibel. Es sieht zwischen als Außenstehender aus, wie ich nervös wäre, aber eigentlich ist das rein nur für Kontrolle. Und wenn ich etwas auf dem Händchen habe, dann muss ich sofort schauen, dass ich es entweder rausziehen oder entsprechend reinigen. Menzi hat gerade mal 3 Berufskollegen in der Schweiz, die ebenfalls regelmäßig mit Nervenkampfstoffen arbeiten. Dennoch fühlt sich der Spezialist an seinem Arbeitsplatz sicher. Während den 20 Jahren, oder über 20 Jahren, als ich hier bin, habe ich noch nie einen Augenblick erlebt, wo ich sagen musste, hey, das ist jetzt ein Moment, wo mir Angst macht, beziehungsweise wo kritisch ist. Nein, das habe ich noch nie erlebt. Menzi leert den Reaktor und entsorgt die Flüssigkeit, die nur noch chemischem Industrieabfall entspricht. Rund 200 Gramm Kampfstoffe vernichteten die Chemiker in den letzten 7 Jahren mit dem Hydrolyseverfahren. Das tönt nach wenig, doch um mit Kampfstoffen arbeiten zu können, braucht es sehr viel Zeit. Also die Hydrolyse selber ist eigentlich sehr wenig Aufwand. Also das
bedeutet etwa einen halben Tag, so eine Hydrolyse. Aber die ganze Vorbereitung braucht sehr viel Zeit. Die Installation von der Anlage, dann wird die entsprechenden Ventile und Anlagenteile überprüft. Gleichzeitig werden auch die Schutzmaterialien, wie die Schutzmasken, gewaschen und gereinigt, sodass es so entsprechend dicht ist. Dann das Analysegerät hier, die werden überprüft, das funktionieren. Die Geräte werden eigentlich mit Simulationsstoffen, wo aber die entsprechenden Atome enthalten, wie auch in den Nervengiften enthalten sind, zugeführt, beziehungsweise wir geben dann einen Ausschlag beim Gerät, wo wir Gewähr geben, dass das Gerät richtig funktioniert. Und auch andere Notfallmaßnahmen wie Duschen, die werden kontrolliert, wie auch die Laboreinrichtung selber, also Zu- und Abluft muss stimmen, weil das sind alles Sachen, die für meine Sicherheit und für die Sicherheit der Umwelt müssen stimmen für die Hydrolyse. Das Verfahren ist schon mit kleinen Mengen extrem aufwendig. Umso schwieriger, wenn es wie im Fall Syrien tonnenweise Kampfstoffe und Vorläuferstoffe zu vernichten gilt. Rund 700 Tonnen Flüssigkeiten sollen auf dem amerikanischen Schiff Cape Ray per Hydrolyse zu Industrieabfall verarbeitet werden. Im Bauch des Schiffes sind mobile Hydrolyseanlagen installiert. Der größte Teil der 700 Tonnen sind sogenannte Vorläuferstoffe, um Nervenkampfstoffe zu produzieren. Nach der Hydrolyse vervielfacht sich die Menge der zu zerstörenden Flüssigkeiten stark. Die rund 700 Tonnen Chemikalien ergeben voraussichtlich rund 6 Millionen Liter chemischen Industrieabfall. Die Experten im Labor Spiez beobachten die Situation in Syrien seit Beginn. Stefan Mogel, Chef der Chemieabteilung, kennt die verschiedenen Arten von chemischen Kampfstoffen. Nicht nur fertige Kampfstoffe wie Sarin sind gefährlich, sondern auch gewisse Vorläuferstoffe, die es braucht, um beispielsweise Sarin herzustellen. Bei einem Vorläuferstoff redet man von einer Chemikalie, die man braucht, um den Kampfstoff daraus zu machen. Jetzt gibt es natürlich ganz unterschiedliche Vorläuferstoffe. Die einen sind ein kleiner Schritt vom Kampfstoff entfernt, andere sind ein bisschen weiter davon entfernt. Und der Fokus ist jetzt natürlich am Anfang auf den Stoffen, die am nächsten beim eigentlichen chemischen Kampfstoff sind. Von den erwarteten rund 700 Tonnen der gefährlichsten Flüssigkeiten hat es, wie bis heute bekannt, nur sehr wenig fertigen Kampfstoff dabei. Das lässt auch Fragezeichen bei den Experten aufkommen. Ist es realistisch, dass in Syrien praktisch nur Vorläuferstoffe vorhanden waren? Es ist sicher interessant zu sehen, dass anhand von dem, was bis jetzt bekannt ist, dass da relativ wenig reiner direkter Kampfstoff dabei ist. Das werden wir in Zukunft aber noch mal ein bisschen weiter anschauen, anhand von den Informationen. Hat das syrische Regime wirklich alles deklariert? Gab es noch chemische Kampfstoffe in Syrien, von denen die OPCW nichts weiß? Unbeantwortete Fragen, welche in den kommenden Monaten auch in Spiez für Arbeit sorgen werden. Diese Fragen könnten noch für Gesprächsstoff sorgen, wir bleiben hier dran. Ja, die Hydrolyse ist schon im Labor an Land kompliziert und noch viel komplizierter wird es auf hoher See. Was dort die zusätzlichen Herausforderungen sind, erfahren Sie auf der SRF-Wissensplattform. Wenn Sie über Zug oder Tram fahren, dann hat Ihnen das Geräusch wahrscheinlich auch schon die Haare im Nacken aufgestellt. Das schrille Quietschen, wenn ein Zug oder ein Tram durch eine Kurve fährt, das tut nicht nur den Fahrgästen in den Ohren weh, sondern bringt zum Teil sogar die Anwohner zur Nacht um ihren Schlaf. Denn gerade jetzt im Winter ist es besonders laut und kann gerne einmal gleich viel Lärm machen wie ein startendes Flugzeug. Wir haben uns gefragt, woher das Geräusch eigentlich genau kommt und vor allem, was man dagegen machen kann. Zürich ist in Sachen Tramquietschen eine Ausnahme. Hier quietschen nur die älteren Trams. Die neueren Cobra-Trams sind dank spezieller Radaufhängung praktisch quietschfrei. Wo genau das Quietschgeräusch entsteht, erfahren wir im Depot der Zürcher Verkehrsbetriebe vom Experten Rolf Imhof. Wir sehen hier ein klassisches Drehgestellfahrzeug. An diesem Rad unterscheidet man die Lauffläche, die auf der Schiene fährt, also der eigentliche Schienenkontakt. Dann der Spurkranz, der das Fahrzeug zentriert und in der Spur hält. Der Spurkranz hat wirklich Kontakt zu den Schienenseitenflanken und erzeugt dort natürlich auch den
bekannte Ton, wenn ein Fahrzeug pfeift. Fährt ein Tram geradeaus, berühren die Spurkränze die Schienenflanke nicht. In einer Kurve werden die Spurkränze der Räder an die Schienenflanken gedrückt. Metall reibt an Metall. Ein weiteres und wesentlich lauteres Geräusch entsteht durch eine ruckartige Querbewegung des Rades auf der Innenschiene. Beide Geräusche zusammen nennt man Kurvenkreischen. Die Schmierung der Schienen ist eine der Gegenmaßnahmen. Durch Löcher wird Schmiermittel auf die Schienen gepresst. In Zürich sind über 100 solcher Schmieranlagen in Betrieb. Eine ist hier am Stampfenbachplatz. Die Trams quietschen zwar immer noch, aber leiser als vor 20 Jahren. Damals gab es hier noch keine Schmieranlage. Als man das Tram nicht mehr hört, wird man vermutlich nie schaffen, mit keinen Massnahmen. Aber die lästigen, grossen Quietschgeräusche, die natürlich auch sehr erweiterungsabhängig sind, die eliminiert man zu einem grossen Teil. Auch die Basler Trämli quietschen, hier im Bruderholzquartier besonders laut. Das bestätigt auch der Experte der Basler Verkehrsbetriebe mit einer einfachen Messung. Es quietscht nur sehr. Wir haben jetzt mal 120 Dezibel gemessen. Das Fahrzeug ist sogar noch langsam gefahren. Das zeigt also, dass selbst wenn das Tram langsam fährt, es trotzdem noch sehr laut ist. Das Tramquietschen ist nicht geschwindigkeitsabhängig. 120 Dezibel ist fast so laut wie ein Düsenjäger. Die enge Kurve, das Tobel und die Witterung verstärken hier den Lärm. Die Witterung spielt eine sehr wichtige Rolle beim Tramquietschen. Wenn die Schiene nass ist beim Regen, dann quietscht es nicht, dann wirkt es wie ein Schmiermittel. Und wenn es im Winter sehr trocken ist und es ist eine trockene Luft, dann quietscht es sehr häufig und auch sehr laut. Weiß man warum? Das weiß man nicht warum. Es gibt noch keine Literatur dazu. Das ist ein Phänomen, das in der Wissenschaft noch nicht erklärt ist. Die Basler Verkehrsbetriebe rüsten ihre Fahrzeuge mit Schmierstoff aus. Das Schmiermittel wird während der Fahrt in bestimmten Zeitintervallen direkt auf den Spurkranz des Rades gesprüht. Der Spurkranz-Schmiermittel kommt aus den beiden Düsen und reduziert damit ein kleines bisschen die Reibung. Damit reduzieren wir auch das Spurkranzkreischen und wir reduzieren auch den Verschleiß von der Schiene und von den Rädern. Zusätzlich dämpfen diese Schallabsorber an den Randinnenseiten die Schwingungen respektive das Kreischgeräusch. Dazu kommen, so wie in Zürich, stationäre Gleisschmieranlagen. Insgesamt mit allen Maßnahmen können wir das Tramquietschen so um rund 80% reduzieren. Wir sind jetzt wesentlich besser unterwegs. Wir kriegen wesentlich weniger Anwohnerbeschwerden. Und der ein oder andere Anwohner hat zwar schon gesehen, was wir gemacht haben, und der bedankt sich dann auch bei uns, weil es ist eine deutliche Erleichterung. Über 8 Millionen hat die Stadt Basel in diese Maßnahmen investiert. Die Umsetzung ist zur Hälfte gemacht. Hier an der Rheinbrücke haben die Trams praktisch ausgequietscht. Neben den Basler und den Zürcher kennen auch die Berner das quietschende Problem. Wir hätten gerne mit den Verantwortlichen darüber geredet, aber es hat niemand Stellung nehmen. Die quietschende Schiene fast schon zu einer Lebensaufgabe gemacht hat sich der André Koffmel. Er ist so etwas wie ein Schienenflüsterer, der seit Jahren daran experimentiert, wie man die Schmiermittel am besten auf die Schiene bringt. Mittlerweile hat er auch eine Lösung gefunden, die das Problem in einem Zug aus der Welt schaffen soll. André Koffmel am Bahnhof Stadelhofen Zürich, im Mekka der quietschenden Züge. Auf dem Dezibelmesser Quietschlärm so laut wie eine Kettensäge. 103 ist also schon sehr heftig. Und von dort her bin ich der Meinung, das ist ein wunderbares Beispiel. Es funktioniert einfach nicht. Jegliche Beruhigungsmaßnahmen sind hier gescheitert. Welche Anti-Quietsch-Maßnahmen ausprobiert wurden, wollten die SBB nicht sagen. Klar ist nur, sie funktionieren nicht. Das Urteil der Bahnpassagiere ist deutlich. Nervig teilweise, fährt es manchmal fast so weg. Nach den Ohren zu, dann höre ich nichts mehr.
Ja, es nervt. Also manchmal tut es schon weh und manche haben auch manchmal die Ohren zu. Ja, ich habe auch die Musik voll aufgedreht und dann geht's. Ist besser als quietschende Zeug. Die Lösung des Quietschproblems wäre laut Kofmehl ganz einfach. Wie bringt man das Quietschen da weg? Indem man auf der Schiene und zwischen Rad und Schiene entsprechend einen Schmierstoff anbringt. Den Schmierstoff hätte Kofmehl bereit und eigentlich war eine einfache Demonstration für Einstein hier geplant gewesen. Doch die SBB haben den Versuch kurzerhand abgesagt, ohne stichhaltige Begründung. Offener zeigten sich die Matterhorn-Gotthardbahnen. Auch sie kämpfen mit quietschendem Rollmaterial, zum Beispiel hier im Goms auf der Furka-Strecke. Der Schienenflüsterer nimmt eine Hörprobe. Den Schmierstoff trägt Kofmehl hauchdünn auf. Schmierstoff auf den Schienen ist heikel, denn zu viel davon schafft Bremsprobleme. Aber es darf auch nicht zu viel sein. Nein, sonst hat er dann das Aktionsproblem. Und wir mussten fest in der Zwischenzeit rumtöchteln und haben sehr viele Experimente machen, vor allem im Zusammenhang nachher mit den Bremswirkungen, Zusammenhang mit Witterungsverhältnissen, Wasserabstoßen, Kälte. Mit genau diesem einfachen Vorher-Nachher-Versuch von Hand, den Kofmehl hier zeigt, hat er die Walliser vor 3 Jahren überzeugen können. Und so wirkt die Schienenschmiere. Kein Kurvenquietschen ist zu hören. Das sogenannte Singen, das wir hier haben, auf dem Schienenkopf, ist total weg. Und das ist wie wenn wir auf Socken laufen. 10 Minuten später der nächste Zug. Auch der hat ausgequietscht. Also wir sind auf 79, 80 Dezibel und ich muss sagen, fantastisch. Ich behaupte sogar, wir haben zu viel noch drauf gestrichen. Mit viel weniger hätten wir das bewirken können. Also diese Strecke ist jetzt über mindestens ein paar Stunden einfach ruhig. Die Mixtur des Schmiermittels hat Kofmehl von einer Schweizer Firma entwickeln lassen. Denn er selbst ist als Quereinsteiger nicht vom Fach. Also von der Basis her bin ich Jurist und alle meine Kollegen, die dann die juristische Laufbahn durchgezogen haben, die sind dann mit ihrem Mercedes rumgefahren und haben es schön gehabt. Und ich bin immer wieder am Pinsel und gekämpft und gekämpft. Und jetzt würde ich sagen, der Wich endlich einmal zurückschauen, aber es braucht noch einiges, bis dann ganz alles klappt. Die Walliser setzen voll auf Kofmehls Methode und anstatt von Hand zu pinseln, hat er ein neuartiges System entwickelt, das den Schmierstoff automatisch auf die Schiene bringt. Der Schmierstoff geht durch die Leitung durch, wird da überbracht in die Düse und kommt dann auf den Schienenkopf. Die Düse muss genau eingerichtet sein, dass auch in der Kurve der Schienenkopf immer getroffen wird und das muss alles stabil sein. Die eigentliche Innovation ist hinter der Lokführerkanzel versteckt, das Hirn der Schmieranlage. Da haben wir den Steuerschrank und die Anlage selber, wo der Schmierstoff gepumpt wird, nachher auf die Düsen runter. Wir sehen hier links und rechts die beiden Schienenköpfe, die dann unten die Düse bedienen tut. Das Ganze läuft unter Luftdruck. Und oben haben wir den Torcontroller, das ist die Steuerung, die das GPS entgegennimmt und Befehl gibt, wenn ich sprühe, wie oft ich sprühe und wie lange ich sprühe. Die Matterhorn-Gotthardbahnen haben 3 von geplanten 15 Fahrzeugen mit dieser GPS-Technologie ausgerüstet. Und so funktioniert's. Nähert sich ein Zug einer Kurve, wird via GPS-Satellit der Sprühbefehl ausgelöst. Entlang der ganzen Kurve wird dann der Schienenkopf mit einem hauchdünnen Schmierfilm bedeckt. Erst diese hochautomatisierte Besprühung gewährt, dass nicht zu viel Schmierstoff auf die Schiene kommt. So will Kofmehl die Sicherheitsbedenken der Bähnler überwinden.
Wir bringen etwas, das 20 Jahre lang missachtet worden ist, aus Angst. Und jetzt haben wir das öffnen. Das kann man natürlich nur machen, weil wir jetzt Technik haben dazu. Und wie die 3 Elemente stimmen, also wann, wie und wo. Kofmil schmiert Schienen weltweit und kann davon leben. Zum Beispiel hat er ein neues Schienenstück der Hongkonger Metro beruhigt. Jahrzehntelange Arbeit trägt jetzt Früchte. Ja, mich freut es natürlich, weil das ist eine Situation, wo ich immer daran geglaubt habe. Und ich habe jetzt den Beweis. Das ist auch eine Bestätigung, dass man sich spezialisiert hat auf einem Gebiet, wo sich bis jetzt niemand getraut hat. Man ist immer wieder ein bisschen an den Rand rausgestoßen, da du mit dem Pinsel und so weiter. Aber heute muss ich sagen, wir werden gefragt. Ich bin überall im Einsatz und das gefällt mir. Trotz internationaler Erfolge mit den SBB ist Kofmil bislang noch nicht im Geschäft. Wir haben schon vor vielen Jahren einen Test gemacht am Stadelhofen. Wir haben auch Systeme vorgestellt, die so etwas lösen könnten. Und wir haben einfach nie mehr etwas gehört. Und haben Sie nachgehakt? Ja, aber irgendwo, wir sind kein Bittsteller. Die SBB wollten trotz mehrfacher Nachfrage dazu nicht Stellung nehmen. Kofmil nimmt's gelassen. Übrigens, sein Schmiersystem funktioniert auch für Trams. Und neben viel weniger Quietschen hat das System noch einen anderen positiven Effekt. Dank dem Schmiermittel wird der Verschleiß von Rädern und Schienen reduziert. Das Rote Meer mit seinen Lagunen und Korallenriffen ist ein Paradies für Delfine und somit auch ein Paradies für die Schweizer Delfinforscherin Angela Ziltener. Die Tiere zu studieren ist gerade im Roten Meer dank dem klaren Wasser besonders gut möglich. Und so hat die Schweizerin schon Verhaltensweisen dokumentiert, die noch nie beobachtet worden sind. Meine Kollegin Nicole Ulrich ist mit der Angela Ziltener auf den Weg gegangen und hat sie bei der Arbeit über und unter Wasser begleitet. Spurensuche in Delfinerbrochenem, die rabiaten Delfinmannen, die auf Weibchenjagd gehen und wie man Delfine am einfachsten voneinander unterscheidet. Jetzt im zweiten Teil unserer Serie über Delfinforschung in Ägypten. Salz. Das ist der Grund für die klaren Sichtverhältnisse im Roten Meer. Denn wegen des hohen Salzgehaltes gibt es hier kaum Planktonwachstum. Und wenig Plankton heißt freie Sicht auf Delfine. Dank der Unterwasserbeobachtung kann man das Verhalten der Delfine sehr viel besser erforschen. Zum Beispiel das Sozialverhalten oder das Aufziehen von Jungtieren. Nur von unten lässt sich das Geschlecht eines Delfins bestimmen und die Anzahl Flecken auf dem Bauch sind ein Hinweis auf sein Alter. Je mehr Flecken, desto älter. Die Rückenflosse mit ihren Schrammen und Kerben ist das beste Unterscheidungsmerkmal. Damit tragen die Tiere ihren Fingerabdruck quasi auf dem Rücken. Das ermöglicht auch die Identifikation über Wasser. Das kleine Einmaleins der Delfinbeobachtung. Auch Angela Ziltener und Kollegin Sina Kreiker fotografieren die Tiere zuerst einmal über Wasser. Über 200 Individuen haben wir bis jetzt einen Namen gegeben und registriert. Das ist wirklich auch wichtig, dass man weiss, welches Tier wo ist. Das ist sehr wichtig. Wir wollen ja auch wissen, wie gross die Habitate sind. Und durch die Rückenflossen können wir dann genau sehen, das Individuum war zum Beispiel gestern im Norden, heute ist es da. So können wir sogar auch die Wanderrouten bestimmen, wie viel leitet so ein Delfin überhaupt an jetzt, pro Tag. Und natürlich auch die Freundschaften, wenn wir ja sehen, wer ist mit wem. Bei den Weibern sieht man, die sind ein bisschen flexibler. Also einmal sieht man die Eva mit der Aisha, am nächsten Tag sieht man sie noch mit einer anderen Freundin, am nächsten Tag sind alle 3 auseinander. So sieht man natürlich auch die Flexibilität der Freundschaften vom sozialen Netzwerk. Wie ist das überhaupt aufgebaut? Also das heisst nicht, es ist einfach ein Schwarm und die bleiben zusammen und die sind für immer zusammen, sondern das sind wirklich die Wechsel. Wenn einer keine Lust mehr hat, geht er einfach zu der anderen Gruppe. Genau, das ist Fish and Fusion Society heisst das. Es kommt und es geht, ist die Gesellschaft, wie bei uns Menschen. Und wir gehen auch an eine Party am Abend mit einer Freundin, wie auch immer. Am nächsten Tag sind wir wieder weg. Also auch da sehr ähnlich wie bei uns Menschen. Und so eine Gesellschaft hat man eigentlich nur bei den Delfinen, bei Menschen und bei den Schimpansen. Die männlichen Delfine hingegen haben ein ganz anderes Verhalten. Sie pflegen klassische Männerfreundschaften und sind meist zu viert unterwegs.
Diese Junggesellenverbände bilden die Männchen schon im jugendlichen Alter. Und die Gruppen bleiben über längere Zeit stabil. Die haben Freundschaften fürs Leben, also die bleiben dann wirklich. Jetzt da hat man vor allem so 4 Gruppen. Und wenn die 4 Gruppen unterwegs sind, dann ist es am nächsten Tag, wenn jetzt die grössere Gruppe verlassen, sind dann die wieder zusammen. Also das 4. dann das 4. wirklich? Ja. An anderen Orten der Welt sind es jetzt zum Beispiel in Shark Bay, Westaustralien, sind es immer nur 3 Männchen, die zusammen sind. Und das ist was sehr Spannendes für uns, anzuschauen, wieso ist die Sozialstruktur hier anders als jetzt an anderen Orten der Welt. Weiss man da warum? Oder irgendwie Mutmaßungen, warum das so ist? Warum das Männer offenbar die Freundschaften, die engen brauchen und die Weibchen nicht? Ja, die Männchen und Weibchen sind gleich groß beim indopazifischen Tümmler. Das heißt, so ein einzelnes Männchen schafft es nicht so einfach, sich mit einem Weibchen zu paaren. Also ist das eine Theorie, dass die Männchen ihre Freundschaften bilden müssen, Allianzen bilden müssen, um die Weibchen zu bekommen. Spannend. Sozusagen, wenn das Weibli nicht wirklich gerade will, oder, dann ist es natürlich einfacher, jetzt, wenn man das 4. ist, dass die man ein die bisschen eng treiben und, dann so Chancen bekommen. In Shark Bay ist das sogar bekannt für Vergewaltigungen. Wir reden dort sogar von Vergewaltigungen. Also, dass man da wirklich ein Weibli kidnappen und dann die für mehrere Tage paaren. Was ist denn speziell daran? Also ich sage, es ist einzigartig weltweit, dass man mit diesen Delfinen mitgehen kann, Unterwasserforschung machen. Warum klappt das da und sonst offenbar auf der ganzen Welt nie nicht? Wir haben da natürlich perfekte Bedingungen vom Wasser her. Also die Sicht ist oft sehr gut. Delfine da in Hurghada speziell sind habituiert, sind sich gewöhnt an Taucher. Wir warten aber dann auf den bestimmten Moment, wo sie dann wirklich auch wieder ihr Ding machen. Und das ist ja das, was uns interessiert. Was ist der Alltag eines Delfin? Was macht er jetzt, wenn er nicht schlafen? Wie sieht das aus? Und da haben wir schon einiges können entdecken, was bis jetzt noch nie publiziert worden ist. Diese Buschgorgone zum Beispiel hat für die indopazifischen Tümmler eine spezielle Bedeutung. Die Delfine schwimmen systematisch durch die Weichkorallen und reiben sich mit Bauch und beiden Rückenseiten daran. Dem Zweck dieses Verhaltens will Angela Ziltener auf die Spur kommen. Möglicherweise enthält die Koralle antibakterielle Substanzen. Auch Delfinkot könnte den Wissenschaftlern wichtige Hinweise auf die Lebensgewohnheiten und das Verhalten der Delfine geben. Darum sammeln die tauchenden Wissenschaftler fleißig Exkremente. Auch Nicole Ulrich möchte ihren Teil dazu beitragen, muss aber feststellen, dass dies gar nicht so einfach ist. Doch wo ein Wille ist, ist auch ein Weg. Die Auswertung erfolgt dann im Trockenen. Was kann uns denn Delfinkot erzählen? Es ist eigentlich auch einzigartig, oder? Dass man so von wilden Delfinen Kotproben nehmen kann. Also normalerweise Kann man natürlich, wenn man jetzt mit denen unterwegs ist. Also für uns ist es sehr spannend jetzt, auch zum sehen, für wer gilt der Kot, oder? Wer hat, dass wir auch können sagen, die Probe ist jetzt zum Beispiel vom Malik von heute. Das muss natürlich ganz speziell auch in Alkohol wird das jetzt eingeleitet und dann ist es ein Prozess, bis man das wirklich auch dann hat. Aber sehr spannend und das ist auch für die Zukunft. Vielleicht können wir sogar auch DNA-Analysen machen, also auch eine Art Verwandtschaftsanalyse anhand des Kot. Aber das ist halt sehr, sehr aufwendig. Was ihr auch sammelt, was mich sehr erstaunt hat, also nebst dem Kot, ist das Erbrochene von Delfinen. Ja, genau. Ich habe gar nicht gewusst, auch, dass Delfine überhaupt offensichtlich so oft auch erbrechen. Oder? Ja, also vieles können sie gar nicht verdauen jetzt gerät. Also das ist jetzt zum Beispiel auch vom Ferdinand. Den Fisch müssen wir aber noch analysieren. Also richtig grosse Bröcke kommen da raus. Und den Fisch müssen wir eben jetzt dann auch noch genauer untersucht werden. Wir haben da auch noch ganz verschiedene. Zum Beispiel von Kalmar haben wir Schnäbel.
Die siehst du jetzt hier rein. Die Schnäbel erbrechen sie auch, das können sie auch nicht verdauen. Und vor allem sehr spannend jetzt bei der Aufwachphase. Das ist so ein bisschen am späteren Nachmittag, eben so zwischen 12 und 2, wo sie dann wirklich wieder wach werden. Dann siehst du richtig, wie sie es aufwürgen. Und dann machen das Maul auf und dann kommen die Geräte und die Schnäbel von den Kalmaren raus. Und das können so sauber in dem Sinn. Also das ist ja wirklich... Also da hat es kein Fleisch mehr dran. Das ist wirklich eigentlich verdaut. Und wirklich einfach das, was nicht verdauen können, kommt so schon fast putzt wieder raus. Ja, sozusagen. Das ist okay. Und das ist natürlich eine super gute Technik jetzt auch, um zu sagen, was haben sie gegessen, was haben sie gejagt. Wie wir jetzt hier auf der Ausfahrt, wo wir sie gesehen haben, wo sie gejagt haben, wo sie abgetaucht sind, ist natürlich, wir können da nicht mehr folgen, oder, als Taucher. Wenn die natürlich 50, 100 Meter runtergehen, keine Chance. Und gleich hat man dann so einen Anhaltspunkt, was sie jagen tatsächlich. Ja, genau. 2 Tage später. Wir sind ohne Angela Ziltener unterwegs. Ein paar Kilometer draußen in der Wüste gäbe es ein Delfinarium, erzählt uns ein Taxifahrer. Tatsächlich. In der prallen Wüstensonne schwimmen 2 apathische Delfine in einem ungedeckten Bassin. Den Touristen wird angeboten, mit den Delfinen zu schwimmen. 5 Minuten kosten $35, gemäß der handgeschriebenen Preisliste. Den Tourismusbehörden ist dieses Angebot auf Anfrage nicht bekannt. Es scheint ein inoffizieller Geheimtipp zu sein, der vor allem russische Touristen anspricht. Wir besuchen Angela Ziltener an ihrem Arbeitsplatz bei der Umweltschutzorganisation HEPCA. Sie hat schon Gerüchte von diesem Delfinarium gehört, sieht jetzt aber erstmals Bilder davon. Weil die Verhaltensbiologin die natürlichen Lebensbedingungen der Delfine besonders gut kennt, leidet sie bei unseren Aufnahmen. Oh Mann, hey. Das Tier tut mir wirklich leid. Weil das ist, die sind da eingesperrt. Man schaut eigentlich nicht schauen, dass man die Bedürfnisse stillen, Sex von Kratzen, Sex von freiwilligem Fressen. Jetzt habe ich Hunger, weil der Fisch ist die werden ja von Hand gefüttert. Auch vom Platz her natürlich. Die Tiefe, wo sie gehen, oder in freien Wildbahn. Und auch die Weite, 100 Kilometer, die pro Tag zurücklegen, die wir jetzt hier auch beobachten, wo wir alles schon registriert haben. Wenn man das natürlich so sieht, tut einem weh, es geht tief. Angela Ziltener weiß, dass sie und ihre Organisation rechtlich nicht dagegen vorgehen können. Umso mehr verwendet sie alle ihre Energie für den Schutz von freilebenden Delfinen. Sehen Sie in der nächsten Folge. 200 Kilometer südlich von Hurghada gibt es ein Pilotprojekt mit Schutzzonen für Spinnerdelfine. In Begegnungszonen können Mensch und Tier nach bestimmten Regeln zusammentreffen. So kommen die Delfine und die Touristen auf ihre Kosten. Was gut? Es lohnt sich wieder einzuschalten, heute in einer Woche. Und mehr zu unserer Sendung finden Sie auf der Einstein Web oder auch auf der Facebook-Seite. Hier auf SRF 1 ist heute Abend noch Eschbacher auf dem Programm. Zu Gast ist der Appenzeller Jakob Schiess, der aus Menschenhaar die filigransten Schmuckstücke macht. Zuerst jetzt aber das 10 vor 10 mit News-Hintergründen zum Tag. Ich danke fürs Interesse und wünsche noch einen recht schönen Abend. Auf Wiedersehen.